worden sind während der Feiertage. Unter anderem war eine Frage jetzt gerade gestellt. Bei den Übungsfragen gibt es auch Theoretiker. Müssen wir die für das Seminar jetzt können? Und die Antwort ist nein, müssen wir nicht können, sondern sie sind ursprünglich vor vielen Jahren, war das auch ein Teil von Block 9, wurde abgespeckt und in Block 11 geschoben. Da wir aber davon ausgehen, dass Sie ja irgendwann einmal auch das für die SIP lernen und beim Durchlernen haben wir die Fragen nicht herausgenommen, sondern drinnen gelassen, weil Sie ja den gesamten Stoff dann irgendwann einmal wiederholen müssen. Deswegen sind sie drin. Erstens. Zweitens steht im Skriptum, wurde mich darauf aufmerksam gemacht, beim Plasmaferritin 12 Milligramm pro Liter als Grenzwert. Das ist falsch. Das ist wahrscheinlich durch das Umkopieren. Helicobacter pylori steht hier drauf. Durch das Umkopieren der Fonts passiert, der Grenzwert ist entweder 12 Mikrogramm pro Liter oder 12 Nanogramm pro Milliliter beweisend für den Eisenmangel. Da wurde ich gefragt, im Aktori steht 30 als Zahl. Also, bei uns, die Grenzwerte sind, der Normalwert ist 20, alles was größer ist als 20 Nanogramm pro Liter ist kein echter Eisenmangel. Die 12 bis 20 gilt als latenter Eisenmangel und alles was kleiner 12 ist der Beweis für den Eisenmangel. Warum die Normalwerte von Platz zu Platz variieren können, ist klar. Es gibt halt auch zwischen den einzelnen Labors kleine Varianten. Das ist okay, das ist nicht der Punkt. Gut, dann gab es noch etwas im Kapitel, für diejenigen, die die Dropbox benutzen. Im Kapitel 59 wurde ich aufmerksam gemacht, auf Seite 705 steht, dass Fluconazol eine Plasmaproteinbindung von 90% hat. Das ist auch ein Unsinn. Das hat sich verschoben. Sie wissen vielleicht nicht, wenn man so ein Lehrbuch schreibt, was das für eine Plage ist, weil der Text wird nachher noch von jemandem editiert. Und da streitet man über jedes Wort. Und bei diesen Streitereien wird dann der Text auch verunstaltet und die 90% beziehen sich auf Fluconazol, orale Bioverfügbarkeit. Das ist und die Plasmaproteinbindung, falls Sie das benutzen, die Plasmaproteinbindung ist in Wirklichkeit, wie ein Herr Hofbauer scharfsinnig beobachtet hat, zwischen 10 bis 12%. Ja, tut mir leid, dieser Fehler, ich hoffe, er wird ausgebessert rechtzeitig. Okay. So, der Rest ist, glaube ich, die anderen Fragen sind, glaube ich, nicht so wichtig. Gut. Aber ich habe sie schon wieder vergessen. So, wir sind hier stehen geblieben. Wir sind stehen geblieben bei interkalierenden Verbindungen. Sie erinnern sich, wir haben über Zytostatiken gesprochen. Mittlerweile sind sie ja vollkommen, nehme ich an, vollkommen gebildet und haben viel gelesen über die Weihnachtsfeiertage. Und wir sind hier stehen geblieben. Beziehungsweise eigentlich auf dem nächsten Bild. Also noch einmal zur Wiederholung, interkalierende Verbindungen sind Verbindungen, die sich zwischen die DNA schieben. Und Sie sehen hier ein Beispiel gezeigt, hier sehen Sie, wie sich dieser planare Anteil des Pleomycin-Moleküls dazwischen schiebt. Und dann sehen Sie, hier wird ein Metallion, Kupfer oder Eisen normalerweise, hier in dieser kristallografischen Arbeit, aus technischen Gründen ist das ein Kobalt. Und Sie sehen, dass das ganz in der Nähe, hier, das ist die Ribosephosphat. Das ist der Strang an Ribosephosphat, wie der in die DNA zusammenhängt, und es bindet sich da dazwischen und bringt diese Metallen in die Nähe dieses Phosphat-Ribosestrangs, das Takton, und daher können hier freie Radikale generiert werden und die DNA gebrochen werden. Pleomycin, merken wir uns, ist deshalb interessant, weil es nur sehr wenig Knochenmarksuppression macht.
und daher ein beliebter Kombinationspartner. Wenn wir Pleomycin geben, müssen wir vorher was kontrollieren? Was ist die spezifische Toxizität von Pleomycin? Die Lungentoxizität. Was werden Sie daher kontrollieren? Eine Spirometrie könnten Sie machen, vor allem wenn ich was bin oder ausgezeichnet. Das kann man ja alles fragen, nicht? Da kann man eine Anamnese machen. Wenn ich Ihnen sage, ich laufe, ich kann noch immer in einer Stunde, kann ich noch immer 12 Kilometer laufen, brauchen wir eine Lungenfunktion? Ja. Passt schon, warum wollen Sie trotzdem eine Lungenfunktion haben, eventuell? Ausgezeichnet. Damit Sie einen Vergleichswert haben, wenn es sich verschlechtert. Gut. Sie sehen hier das andere Beispiel, Actinomycin D, und ich habe Ihnen gesagt, das merken wir uns. Hier sehen Sie einen DNA-Doppelstrang, Actinomycin D, Betonplatte für den ICE. Ja, also die RNA-Polymerase, Pol-2-Ras drüber entgleist. Hier sehen wir noch etwas anderes, hier sehen wir die echten Topoisomerase-Hämmer, das sind pflanzliche Produkte, Etoposit und Tenoposit, die hemmen die Topoisomerase 2. Sie sehen, die Topoisomerase 2 ist ja ähnlich wie die Gyrase. Die Gyrase ist ja nichts anderes als eine bakterielle Topoisomerase, und es geht darum, dass jedes Mal, wenn Sie den DNA-Strang an den DNA-Strang herumziehen, ihn aufwickeln, dann haben Sie eine positive Hyperspiralisierung, und um diese zu entlasten, brauchen Sie die Topoisomerase, und Sie sehen hier, was passiert ist, dass die Topoisomerase den Strang zunächst einmal schneidet und dann fädelt sie ihn durch und dann ermöglicht sie mit ATP und ATP-Verbrauch, mit ihrer Ligaseaktivität das Schließen des Strangs. Sie sehen, die Inhibitoren binden hier drinnen, und in dem Augenblick, wo sie binden, kann nicht ATP binden. In diesem Zustand verharrt der Komplex, irgendwann einmal ermüdet er, und dann weichen die Stränge auseinander, und dann haben wir freie DNA-Endigungen, und die freie DNA-Endigungen sind ein Signal für, wer wird aktiviert? Wie bitte? Über P53, nicht immer P, Zytochrom, nicht alles ist Zytochrom P, ja? Manchmal gibt es auch P53. Gut, Sie sehen hier eine andere, die sind ja offensichtlich S-Phasen unabhängig, also die immer dann, wenn die DNA aufgeht, könnten sie wirken. Sie sehen hier eine andere Form, das ist die Topoisomerase 1-Inhibitoren. Hier wird nur der setzt voraus, dass wir in der S-Phase sind, dass wir eine Replikation haben. Also, Sie sehen hier, diese Topoisomerase 1 läuft voran der Replikationsgabel, um das zu entlasten, um die Hyperspiralisierung aufzuheben. Und wenn wir jetzt hier diese Topoisomerase 1 hemmen, dann wird ein Strang, wenn Sie sich vorstellen, Sie sind hier die DNA-Polymerase und es kommt hier zu einer Hemmung, dann wird zwar dieser eine Strang bis hierher vollendet, aber dann ist Schluss, weil durch die Hemmung hier nichts bleibt, dieses Enzym hier hängen, und es kommt dann mit zu Ende der Replikationsgabel. Das heißt, wir generieren S-phasenabhängig einen DNA-Strangbruch. Also deswegen sind die Topoisomerase 1-Hämmer S-Phasen oder replikationsabhängig. Das zweite, Sie sehen, es gibt zwei Substanzen, Sie merken sich Irinotecan und Topotecan, stammen aus der Rinde eines Baumes. Und Sie sehen hier den Metabolismus von Irinotecan. Irinotecan selbst ist inaktiv, es wird durch eine Carboxyesterase umgewandelt in den aktiven Metaboliten SN38. Dieses SN38 wird durch die UDP-Glucuronyltransferase wird es glucuronidiert, dann haben wir dieses Glucuronid. Das Glucuronid erscheint in der Galle und wird über den Darm ausgeschieden. Natürlich ist es so, dass im Darm die Darmbakterien das Glucuronid
durch ihre Beta-Glucosidase-Aktivität freisetzen können und daher unterliegt Irinotecan bzw. SN38 einem enterohepatischen Kreislauf, beziehungsweise ist logisch, dass Irinotecan aufgrund dieses Metabolismus mehr Durchfall auslöst als Topotecan, weil es zytotoxisch ist für das Dickdarmepithel, wenn das SN38 wieder entsteht. Das ist nur eine kleine Wiederholung des enterohepatischen Kreislaufs anhand eines konkreten Beispiels. Das andere, was Sie hier sehen, ist die UDP-Gluconosyltransferase 1a. Und Sie wissen, dass ungefähr 10 bis 15% der Bevölkerung, die haben ein Gilbert-Syndrom oder Gilbert-Meulengracht-Syndrom oder Meulengracht-Gilbert-Syndrom. Das sind die Leute, die hin und wieder gelb anlaufen, zum Beispiel wenn sie hungern. Also wenn sie hungern, könnten sie gelb werden, oder wenn man ein Glukokortikoide gibt. Das ist an und für sich harmlos. Nun muss einem klar sein, wenn man diese UDP-Gluconosyltransferase 1a nicht hat, also zum Gilbert-Syndrom neigt, und man wird mit Irinotecan gefüttert, dann ist das Irinotecan natürlich viel toxischer, weil ja das SN38 gebildet wird, aber nur langsam metabolisiert wird. Sie sehen, das ist ja relativ häufig. Wie fragen wir danach eine Frau, ob sie ein Gilbert-Meulengracht-Syndrom hat? Wie fragen Sie mich? Ich bin eine 50-jährige Frau, ich habe 3 Kinder. Was müsste ich bei einem gescheiten Gilbert-Syndrom jedes Mal bekommen haben? Jedes Mal in der Schwangerschaft müsste ich, also Sie fragen mich nach meinem Schwangerschaftsicterus. Es gibt 3 verschiedene Formen, aber eine kann ein Gilbert-Syndrom sein. Gut, also wir können sehr viel auch schlicht und ergreifend erfragen. Gut, hier haben Sie Zytostatika, die sozusagen eine Sonderstellung einnehmen. Erstens einmal, weil sie schlecht klassifizierbar sind und zweitens, weil sie nur für ausgesuchte Tumoren verwendet werden. Hydroxyharnstoff hemmt die Ribonukleosid- oder Ribonukleotidreduktase, jenes Enzym, das ist dasselbe, ob Sie SID oder TID sagen, jenes Enzym, das aus ATP Deoxy-ATP macht und daher in der S-Phase, kurz bevor die DNA-Synthese beginnt, induziert wird, exprimiert wird. Wenn Sie dieses hemmen, erzeugen Sie einen S-Phasenarrest, weil ja keine Deoxyribonukleotide zur Verfügung stehen für die DNA-Synthese. Gut. Hydroxyharnstoff ist im Wesentlichen so ein Mittel, das man gibt, entweder in der Palliativmedizin oder bei der Behandlung der essentiellen Thrombozytose. Alternative für die essentielle Thrombozytose ist das gute Anagrelid. Da brauchen Sie nur merken, Anagrelid war ein Phosphodiesterase-3-Hämmer. Der Wirkungsmechanismus bei der essentiellen Thrombozytose allerdings ist nicht bekannt. Phosphodiesterase-3-Hämmer bedeutet, es ist vasodilatierend, daher bekommen die Leute einen Blutdruckabfall, wenn sie Anagrelid haben, und Kopfschmerzen wie bei Migräne. Und natürlich können sie auch Herzrasen haben. Gut, das ist auch einfach. Manche Zellen der akuten lymphatischen Leukämie sind darauf angewiesen, dass sie Asparagin aufnehmen. Asparagin ist eine Aminosäure, die Zellen können das Asparagin nicht selbst herstellen und sie infundieren jetzt ein Enzym Asparaginase. Das wandelt das gesamte Asparagin im Plasma in Aspartat oder Asparaginsäure um und damit verhungern die Zellen. Sie erzeugen damit eine Response, die in Richtung Zellhunger geht, und es kommt daher zu einer Apoptose bzw. zu einer Autophagie. Gut. Proteasom-Inhibitoren, wie Sie wissen, das Proteasom ist dieser riesige Komplex, der den Müll der Zelle frisst, und